hört man gerne mehr, eben Ladezeiten, eine Seite muss schnell laden. Was macht denn ihr als Agentur genau auf dieser Seite? Also welche Faktoren, Ranking-Faktoren könnt ihr abdecken? Was macht ihr jetzt für einen Kunden genau? Also wir schauen als erstes, dass die Webseite richtig im Internet indexiert wird. Das bedeutet, dass die Daten in einem richtigen Format weitergegeben werden, ja, dass sie vom Google-Algorithmus aufgenommen werden können. Und das beinhaltet die Optimierung der Ladezeit als erstes, ja, dass die Webseite nicht nur für Desktop, sondern auch für die Mobile-Endgeräte richtig aufgefunden wird. Ja. Dazu kommt noch, dass die Seiten richtig strukturiert sind und dass Google auch erkennt, um was geht es denn überhaupt auf der Webseite. Ja. Was sind die Fokussuchbegriffe? Welche Webseiten können denn mit unserer Webseite dann noch weiterhin verlinken, ja, und wie verlinken sie genau, damit wir natürlich unsere Autorität im Internet verstärken. Und all das sind Sachen, die wir auf monatlicher Basis dann natürlich mit unseren Kunden anschauen und sie kontinuierlich optimieren.